Heute schreibe ich euch mal alles im Chat auf, weil die Fragen an Katie 1414 eine Frage. Also, ja, heute keine Stimme. Ja, fragen wir mal. Ja, wie heißt du in Real? Alles falsch geschrieben. Ja, ich schreibe alles falsch. Ja. Also, zweite Frage. Zweite Frage ist. Oh, scheiße. Ah, Christina. Angelina, Toni. Maya! Nein! Nein! Scheiße. Gut, geht weiter. Ganz ehrlich. Ja, hast du einen Freund? Schade. Das könnten wir noch fragen. Hat ihr Anonymous? Hast du? Hoffentlich nicht.
Hihihihihi. Hahaha.